Es gibt doch nix Besseres wie e Leberkassemmel um 10, gell? Wo is dann der Senf? Da, du alter Genießer, du. Also, war's das. Sag mal, was ist denn? Ah ja, der ganze Halloween-Schmarrn da. Beim Leberkass, da hört sich der Spaß auf, gell? Und der Ketchup auch noch drauf. Ja, ich hab gemeint, du warst beim Reifenwechseln. Ja, das war ich doch auch. Ja. Und dann sagt mir der Mann in der Werkstatt, dass der Mantel nimmer gut ausschaut. Stell dir einmal das vor. Dann bin ich aber gleich losgerannt und hab mir einen neuen Mantel gekauft. Puh, so weit kommt's noch, dass mir ich von dem Mechaniker sagen lass, dass ich geschlampert daherkomm. Gewiss nicht. Aber was willst machen? Grüß euch. Ja, grüß dich. Hey, kommt ihr von der Beerdigung? Ja. Wer ist denn gestorben? Der alte Breitwieser. Der alte Breitwieser. Und da geht's ihr auf Beerdigung? Ich hab ja gemeint, den mag keiner, weil er über die Leut verklagt. Ja, wir haben bloß geschaut, ob er wirklich drin liegt, gell? Für wir. Hey, seit wann trinkst jetzt du daheim ein Maßbier? Ja, heut is doch Tag der Deutschen Einheit. Da passt des perfekt. Wie das? Ah ja, ein Liter is doch auch eine deutsche Einheit. Hä? Einheit, Liter. Hast du in Physik nicht aufgepasst, hä? Ja, das ist eine Blödheit. Ah, da bist du. Ich hab gemeint, du gehst ins Fitnessstudio. Nein, nein, ich hab gesagt, ich geh trainieren. Aha, und was genau trainierst jetzt da herinnen? Mein Trinkarm. Eins und zwei und drei und vier. Sag einmal, wo bleibst denn du? Du wolltest doch grad schnell das Grab herrichten. Ja, hab ich auch gemacht. Und die Grabkerzen? Hast du die auch hingestellt? Sicher? Ja, freilich, was fragst du so blöd? Oh, auweh. Ja, dann is ja jetzt auf dem Grab, is eh wurscht, passt eh besser zum Onkel Ludwig, weil das Licht hat der sowieso eher gschichert. Ja, sag einmal, geht's noch? Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.